Schön, dass ihr wieder dabei seid. Güven hat schon angefangen, wir haben schon die Platten ergänzt. Und was er jetzt zeigt, ist die optimale Verklebung nass in nass. Und wie Güven schön zeigt, man nimmt beide Liner auf einmal, klappt es nach unten, positioniert es und zieht einfach nach unten weg. Dazu muss man keine unabdeckbaren irgendwie säubern oder so, weil ich halt nass in nass klebe, eigentlich optimal. Genau, die Überlappung schützt praktisch auch, wenn ich jetzt immer im Bereich der Sparren dann auf unseren AP Supra Plus dann entsprechend laufe. Also dafür sind die Platten auch ausgelegt, dass man hier drauf laufen kann. Allerdings bitte beachten, es gibt auf dem deutschen Markt keine Platte, die durchtrittssicher ist. Es gibt Platten, die sind begehbar, trittfest, wie sie auch immer alle umschrieben werden. Man kann hier tatsächlich laufen, aber bitte nur immer im Bereich des Sparrens, weil es kann ja mal zum Beispiel sein, hier seht ihr einen Sparren, da seht ihr jetzt einen zweiten Sparren und so eine Platte liegt nur auf einem Sparren auf. Am Ende oder gerade in so Bereichen. Wenn man da drauf tritt, ist natürlich wenig Unterstützung von hinten da. Deswegen sollte man da tatsächlich aufpassen, dass man immer im Bereich der Sparren läuft. Also auch wenn ihr das Gefühl habt, drauf laufen zu können, bitte darauf achten, es gibt keine Platte, die durchtrittsicher ist. Bevor euch was passiert, bitte immer da drauf schauen. Das ist immer wichtig. So. Gut. Hier, um nochmal zu zeigen, wie wir die Platten zugeschnitten hatten, also das heißt Hälfte Kamin dazugenommen, dann die Platte entfernt, war rein deswegen, dass wir wirklich hier einen Lappen haben, wo wir nach oben schlagen können, wo dementsprechend lang genug ist, wie schon die ganze Zeit erwähnt, 15 cm über die oberste Eindeckung, das heißt Oberkante Ziegel plus 15 cm. Kommt ja dann hin, Grundlattung, Traglattung und die 15 cm und dann sind wir direkt darüber. So, aber unten, Güven, da haben wir ja noch eine offene Stelle. Wie können wir diese jetzt verschließen? Also da gibt es verschiedene Versionen. Die einfachste wird wahrscheinlich tatsächlich sein, hier mit einem Stück Unterdeckbahn zum Beispiel zu arbeiten. Da haben wir jetzt ein Stück Sub schon mal vorbereitet, das heißt ein bisschen breiter als der Kamin, weil wenn ich das hier einschneide, soll es hier um die Ecke gehen, bevor die beiden Teile es sozusagen umschließen. Hier muss es noch drüber laufen und ich nutze jetzt praktisch hier die Klebefläche in dem Augenblick. Und jetzt haben wir natürlich auch unsere Unterdeckbahn Isover Integra Sub sozusagen jetzt hier am Start. Das heißt, wir haben das auf die Breite Kamin plus jeweils 10, 12 cm drumherum. Wichtig ist, ihr denkt immer dran, ich muss ja hier eine bestimmte Höhe erreichen, nicht bloß 5 oder 6 cm, sondern mindestens die Höhe, die Peter hier hat. Der hat jetzt 30 hoch, weil hier noch ein gesamter Aufbau kommt. So. Ah, da kann ich die Verklebung sogar nutzen, Peter. Das hast du ja geschickt gemacht. Ja. Manchmal denkt man mit, nee, das war reiner Zufall, dass das gerade so ausgeht. Kommt ja je auf das Dach drauf an, wo sitzt der Kamin. Also wir haben hier relativ weit unten sitzen, damit wir besser arbeiten können, euch das zeigen können. Genau. So, also ich habe jetzt, genau, die Schere. Ich markiere es euch einfach. Ich lege es jetzt mal wirklich so hin, wie es hinkommt. Mache meinen berühmten roten Punkt, den der Peter immer wieder zitiert. Und schneide immer bitte von der Seite. Du machst gerade, als ich über die Schätze tät oder so? Überhaupt nicht, gell? Nee. So, also immer gerade Schnitte. Also nicht anfangen irgendwie diagonal oder so. Tatsächlich immer im rechten Winkel schneiden. So, und das Ganze mache ich hier. Darf ich es gerade wieder geben? So. Gut, bevor wir das jetzt natürlich ankleben können, Güven zeichnet sich am besten oben die Längskante gleich noch an. Du meinst hier oben bei mir? Ja, von der Zub. Dann können wir dementsprechend, weil die Zub und hier meine Unterdeckbahn von der Supra Plus Jawohl. muss ja an den Kamin angedichtet werden. Dazu optimal, aus den letzten Sendungen kennt ihr das ja schon, unsere neue Vario-Produkte, Vario Pro-Tape Plus. Plus für innen und für außen. Ja, und das ist das Optimale. Also eine Rolle für beide Sachen anwendbar. Genau. Das ist praktisch sowas wie Double Fit Plus von der Rolle. Das heißt, hier muss ich nicht warten, bis die Masse abtrocknet, sondern da habe ich schon eine fertige Masse. Und da sind auch einige Meter drauf, Peter. Ja, da sind 10 Meter drauf. Und das Tolle an dem Produkt ist natürlich, dass ich auch bei tiefen Temperaturen schon legen kann. So, durch das Markieren. Ich gehe jetzt hier ein bisschen um die Ecke, Peter. Genau. So. Legen wir das an. Hier auch ein Stückchen rum. Wieder Güven das auch schon wieder Zeit. Also ihr seht, das ist eigentlich schon bei uns drin, das Anrakeln.
Also wirklich, egal, überall, wo wir eigentlich verkleben, ist automatisch, du langst an die Tasche, ziehst die Ragel raus und es ist eigentlich optimal. Man muss es sagen, nach Versuchen, Abreißversuchen, es ist eine höhere Haftigkeit vorhanden und von daher also immer wieder empfehlenswert, das zu machen. So, Peter, hast du mir nochmal die Schere, dann schneide ich diese Ecke noch ab. Jo. Die stört mich noch ein bisschen. Du hast immer gesagt, das, was zu viel ist, ruhig weg. So. Das am besten in die Tasche, damit man es nicht nachher auf der Baustelle suchen muss. Das machen wir gleich hier auch. Ich gebe es dir gerade. Hast mir dann. Soll ich hier bei mir auch gleich machen, damit ich das auch andichte? Ach so, da brauchst du Brottape dazu. Gell? Genau, das Brottape Plus. Sehr gut. So, und jetzt nicht bloß einfach wieder auf die Verklebung kleben, sondern tatsächlich hier mit dem Fingerlift. Das ist praktisch der Liner, der lässt sich leichter abziehen, weil das Abziehstreifen drüber ist. Also hier die Masse mit dieser Masse bitte zusammenbringen. Und dann habe ich einmal rundumlaufend sozusagen meine Dichtigkeit erreicht. Und ihr seht ja optimal, also ich brauche nicht irgendwie pumpen und die Masse läuft mal unkontrolliert raus oder was. Brauchst du Cuttermesser? Ja, bitte. Warte. Danke dir. Und ich kann sauber damit arbeiten, also optimale Sache eigentlich. Genau. Gerade wie Güben schon erwähnte, bei den Temperaturen, wo jetzt am Wochenende wieder kälter werden soll, also ist es optimal. Ich brauchte wirklich nicht auf die Verarbeitungstemperatur zu schauen. Geht bis minus 10 Grad, also von daher optimal. Genau, 12,5 Meter drauf, also mehr als früher. Oh, 12,5 sogar. Ja, früher waren es 10, glaube ich. Ja. So. Dann war das ein Fehler von mir. Macht nichts. So. Hier entferne ich auch noch den Streifen. So. Würdest du gerade unten das Papier bitte lösen? Vom Wo meinst Liner. Ah, den Liner meinst du. Ja. Gut, und jetzt kannst du rumkleben. Aber ich muss zuerst drüber. Ja, genau. So, also ich lege jetzt praktisch meins zuerst. Ah, ich bin zu weit hochgekommen, aber es reicht noch. So, So, und jetzt musst du schön nach oben ziehen. ich bin dran. Gut. Und ich habe hier eine optimale Rinne, nicht eingeschnitten, muss nichts verkleben oder so, wo dementsprechend wieder aufgehen könnte. Also das ist schon mal optimal, wenn es Wasser käme. Genau. Und unterseitig üben müssen wir natürlich verkleben, oder? Genau, wir haben jetzt mehr oder minder die Schuppenverklebung hier an der Seite immer so gemacht, dass von unten anfängst, dann von den Seiten und erst der letzte Schritt ist tatsächlich von oben, sodass wirklich immer Wasser ablaufen kann auf die nächste Ebene. Das Einzige, was wir hier haben, ist hier sozusagen diese Stelle und dann nehmen wir unser neues Multitape Plus, das wir ja auch für außen verwenden können. Danke, Peter. Und können genau diese Bereiche dann tatsächlich auch komplett verkleben. Und in die IXL, da muss am Schluss, ob wir wollen oder nicht, tatsächlich auch immer unser Double Fit Plus rein. Ist aber auch gut so. Das ist eigentlich nach die Länge gerechnet, ja. So. Und da auch immer bitte darauf achten, dass da relativ mittig das Klebeband setzt. Ich weiß nicht, ob man es jetzt schon sieht. Ja. Also 2,5 ist die Minimumverklebefläche. Danke dir. Ein bisschen noch weiter unten. Schneide mal ein Stück länger ab, heute kostet es nichts. So, unseren Trick mit dem Abziehen kennt ihr ja hoffentlich mit dem Finger. Von dem her passt es. Mittig ansetzen, da habe ich jetzt auch hier schön die Kante. So. Hier positionieren. Leine abziehen. Anrakeln. Und eigentlich schon fertig. Ja, und vorne muss noch die Querverklebe, ne? Nach oben, oder? Du meinst das da hier? Ja. Ich bin noch nicht so weit. Ganz ruhig. Also das, was Peter meint, ist natürlich, dass man das da hier natürlich verkleben muss. Und das machen wir jetzt auch noch. Ja, natürlich. So, den da hier brauche ich nicht. Danke dir.
schneidest du mir noch ein Stück ab mit so 15. 15. Ja. Kann ich ja auch dementsprechend, ist ja eine Strichmarkierung drauf, also du bekommst genau von mir 15 cm. Ja, das ist ja das Gute. Ja, den hättest du ein bisschen länger machen Das dürfen. sind so Kleinigkeiten, wo ich wirklich kein Klebeband irgendwie überschüssig verwende. Also er sagt 15 cm, zack, bekommt er. Fast auf den Millimeter. Da ist mein Rakel. Hier würde ich jetzt übrigens unser Double Fit drunter tun, sodass diese Ecke schon mal fit ist. Gut, hier oben in dem Bereich, das seht ihr ja, wir haben unterhalb verklebt, also das Pro-Tape Plus seht ihr ja, also optimale Verklebung schon. Hier könnte natürlich noch das Wasser stehen, aber was ja natürlich wird, der Kamin wird ja, kommt noch eine Verwahrung dran, also das heißt eine Blechverkleidung oder irgendwie dementsprechend mit Ziegel oder irgendwas verkleidet, also da wird ja noch komplett alles geschlossen. Genau. Aber die letzte Bahn, was an den Kamin geschlossen wird, muss verklebt sein. Nach ZVDH. Genau, und wie wir jetzt bei der letzten Sendung ja schon erzählt haben, man darf tatsächlich mit was Brennbarem jetzt an den Kamin ran, weil die Brandlast so gering ist, dass man hier tatsächlich auch wirklich luftdicht und vor allem auch entsprechend regensicher andichten darf. Das ist schon mal wichtig, dass man das auf jeden Fall im Hinterkopf hat. Genau. Gut, Okay, ich mache noch die restliche Verklebung hier, Peter. wenn du möchtest. So. Brauchst du noch ein Klebeband dann? Ja, oder? bitte. Wie lang? So knappe 30. Aber das war ja, denke ich, noch nicht alles, ne, was wir gezeigt haben. Weil da gibt es noch eine Möglichkeit, das zu verkleben. Ja klar, das Rivatec natürlich noch. Ja, Willst du da 2, 3 Worte sagen, was Rivatec ist? Dann mache ich hier gerade noch fertig. hier schon noch das zweite Stück Klebeband. Danke dir. Aber ich würde sagen, ich schneide dann ein Stück ab, das kann ich ja von unten noch zeigen. Also das ist Rivatec. Seht ihr, das ist im Endeffekt ein mega breites Klebeband. Ich zeige das auch auf der Rückseite, ist auch geteilt mit dem Liner, das natürlich hier optimal nutzen kann. Von der Länge her. Wir waren, glaube ich, bei 80 cm Güven, gell? Was ich abgeschnitten ja. hatte. Dann machen wir das auch mal. Ich bräuchte tatsächlich noch mal ein Stück Klebeband, Peter. Ja, Die 15 cm. bekommst du. Dann habe ich hier unten meine Verklebung fertig. Bitte. Ja, und das ist natürlich auch optimal nutzbar, wie ihr seht. Ich kann das direkt aufkleben. Güven zeigt es aber unten. Von der Kamera her sieht man das dann optimaler. Aber ich könnte mir das wirklich dementsprechend so einschneiden und optimal Liner lösen. Was der Güven, würde ich sagen, kannst du gleich zeigen. Klebst gerade noch mal darüber. Also das wäre ja Lösung A, was er jetzt gezeigt Das hat. ist schon fertig, auf gut Deutsch höchstens hier oben noch ein bisschen was, dass da nicht was reinkommt in diese Taschen. Also da noch mal ein Klebeband drüber und gut ist. Ja. Oder halt wie gesagt das Rivatec. So, Reicht das mal nach unten. genau. Ich tue mal das in die Tasche, sonst klaut es mal wieder jemand. Ich sag nicht wer. So, Da ist wirklich, ihr müsst dann immer, wenn, nee, ohne quer zeigen üben. achso, du willst jetzt unten. Ja, nee, ich werde es ohne quer zeigen, weil wenn du nur mit Rivatec verklebst, musst du ja anfangen unten, seitlich, oben. Warum? Wegen Ablauf des Wassers. Genau, also wir verkleben praktisch, wenn wir jetzt die Position haben, so wie ich jetzt mit der Unterdeckbahn gemacht habe, hier praktisch die Punkte einschneiden, um die Ecke legen. Genau, und das soll ich machen? Ja, zeig's doch. Also das wäre jetzt fertig, nicht, dass ihr meint, ich mache das jetzt doppelt und dreifach. Also auch hier unseren Liner, 2 Liner wie gesagt. Einfach anlösen und der Güven zeigt es dann auch schön. Wir lösen ein Stück, positionieren uns, wie unser Streifen gesetzt werden soll und dann verkleben wir einfach die Ecke. Genau, Du bist aber verkehrt rum jetzt. das obere, dann drehen wir es um, das ist das Gute. Genau, Güven verklebt die Ecke, dann ist die schon positioniert und ich kann eigentlich gar nicht mehr verrutschen. Kann meinen Streifen nochmal richtig positionieren und ziehe dann meinen Liner ab. Genau, den packe ich jetzt noch, positionieren und hier flächig.
Am besten ist immer mit der Hand tatsächlich das da drauf halten und dann sauber abziehen. Immer wenn ich praktisch an irgendeiner Stelle bin, nicht vergessen nachher auf jeden Fall anzurakeln. Das ist wichtig. So. So, und jetzt habe ich das Ganze sauber faltenfrei hin. Jetzt habe ich doch meinen Rakel hier noch bei mir. Oder habe ich es da? Da? Ne, ich habe es. Nicht verlieren. Ich mache mir doch noch tatsächlich eine Halskette draus. Ich sehe schon kommen. So, was man jetzt aber sieht, ist natürlich, ich bin mit den 15 cm hier natürlich noch nicht hoch genug. Ich muss ja eigentlich höher. Das heißt, ich muss hier tatsächlich mindestens 3 cm ein zweites Stück überlappen und einfach nochmal entsprechend verkleben. Also das wäre noch wichtig im Hinterkopf zu behalten. So, ja. Willst du noch einschneiden? Ja, das Messer habe ich hier. Passt. Peter hat es ja gesagt, wir fangen unten an und arbeiten uns praktisch seitwärts nach oben. Und das können wir dann, wenn der Kübel das verklebt, kann man die Ecke, dann kann man das nochmal zeigen, was ich noch mit meinte. So. Ich packe das hier unten an. Das ist eigentlich immer typisch. Wir tun uns immer vor der Sendung die Fingernägel schneiden. Ne? Das sieht immer wüst aus in der Kamera, wenn man schwarze Fingernägel hätte. Genau. So. So, positionieren, das anlösen, schön in die Ecke. Da hilft mir natürlich mein Rakel auch wieder. Das schön in die Ecke zu legen. Genau. Und das zweite Stück, und das meine ich damit, könnte das Wasser wirklich optimal so gesetzt. Bin gleich bei dir. Ja, schön, ich mal ein bisschen unter Druck setzen. Das ist mal was Ja, anderes, genau. Ne? Du mich auch. Wenn man da oben steht, da kann man dann reden, ja. Ich mache das schön sauber mit ankleben, weil ganz oft sind wir natürlich immer verleitet, wenn Festbau ist oder Mittag, dass wir alles stehen und liegen lassen. Da hat man vielleicht tatsächlich eine Stelle vergessen. Also in solchen Bereichen bitte diese 2-3 Minuten dranhängen und diese Detaillösung zu Ende ausführen. Genau. Den Vorgang beenden. Und das, was wir jetzt zeigen, ist dann hier optimal. Und das letzte wäre dann wieder von oben, wo dementsprechend mein Rivatek hier überlappen würde. Also dass immer der Ablauf gewährleistet ist. Im Endeffekt müsst ihr euch bloß merken, wie, wenn ihr Dachflächefenster einbaut, ne, der Eindeckrahmen, der wird genauso gesetzt. Unten, seitlich, oben. Genau. Gut. Ja. Nicht mehr, nicht weniger. Ja. Jetzt habt ihr 2 Lösungen gekriegt. Also sucht euch am besten die aus, die euch am liebsten passt. Ich bin ein großer Fan von der Rivatek, weil mir natürlich auch im Firstbereich, diesen Bereich, die Überlappung zum Beispiel beim Aufspanndämmung hat, auch super damit überkleben kann. Oder überall, wo Gauben sind, also alles, was aufgehende Bauteile sind in dem Augenblick oder eine versetzte Wand, all das kann ich tatsächlich mit Rivatek sehr elegant lösen. Ja. Also optimal zu arbeiten damit, weil Klebeband in XXL-Form. Genau. Ja. Gut, der nächste Schritt ist, wo wir uns dann wiedersehen, wir setzen die Grundladung, verschrauben die und dazu sehen wir uns in der nächsten Sendung, denke ich mal. Ne? Genau. Bis dann. Tschüss. Danke.